Und es geht genau da weiter, wo wir im letzten Part aufgehört haben. Im Final Kampf zwischen Goku und Freezer. Na gut, was heißt Final Kampf? Ob es wirklich der Final Kampf ist, sehen wir noch. Auf alle Fälle. Das Kapitel, der legendäre Kriegerwacht, ist jetzt verfügbar. Ja. Auf alle Fälle haben wir Freezer mit der Genki Dama ordentlich eingeheizt. Und sind jetzt eigentlich guter Dinge, dass er tot ist. Aber dem ist leider nicht so, wie ihr sehen könnt. Goku gegen Freezer. Oh ja, es geht in die zweite Runde. Freezer, dieser Mistkerl. Hat er jetzt wirklich diese mega starke Genki Dama überleben können? Wie zum Henker ist das möglich, ey? Das kann ich mir kaum vorstellen. Ja, und Krillin kann es auch nicht fassen. Es ist wirklich Freezer. Unglaublich, ich habe wirklich geglaubt, ich müsste sterben. Ich, Freezer, stand am Abgrund des Todes. Wenn du sowas im Abgrund nicht gleich auch noch überquert, Alter, damit hättest du uns vielleicht einen Gefallen getan, aber nein. Freezer. Krillin! Hör auf mit dem Scheiß, Alter! Goku! Und Gokus Gesichtsausdruck ist etwa der gleiche wie meiner gerade. Nein, du Monster! Wie hast du es nur wagen können? Er war doch noch so klein! Dass dir jetzt folgt, ist egal. Was ist denn das? Das, Freezer, ist dein Untergang. Ständig tötest du Unschuldige, einen nach dem anderen. Sogar Krillin. Jetzt bin ich wirklich sauer! Oh ja, das kann ich nachvollziehen. Was ist jetzt los? Tut mir leid, dass du warten musstest. Jetzt bin ich bei voller Kraft, wie gewünscht. Ja, jetzt ist er bei 100% seiner Kraft, das heißt nochmal doppelt so stark wie eben. Ist uns sowas von scheißegal, denn er hat keine Chance gegen uns. Naja, zumindest theoretisch. Wohl, so schlecht stelle ich mir gar nicht an. So ein altes Saftsacke. Hier! Er hat es doch tatsächlich gewagt, Krillin zu töten, vor unseren Augen. Und auch noch auf so eine brutale Art und Weise. Du kannst einen Planeten zerstören, aber ein einzelner Mann ist wohl zu viel für dich. Was bist du? Das weißt du doch schon, oder nicht? Ich bin ein Saiyajin, der auf der Erde großgewachsen ist. Mit einem reinen Herzen. Doch ein tiefliegender Zorn. Und ein mächtiger Zorn hat die tiefliegenden Kräfte in mir geweckt. Weißt du nun, wer ich bin? Ich bin Goku, ein Super Saiyajin! Oh yes! Erstmal kurz an den neuen Körper gewöhnen. Was kann jetzt ein Goku alles? Okay, die Attacke kann er auch noch. Mann ey, seine Verteidigung nervt. Also den Move kann ich auch, damit müssen wir gar nicht kommen. Hier, nimm das. Komm schon, Freezer. Bring mir das endlich mal zu Ende. Yeah. Was war das gerade? Geht doch. Jetzt wird es zeigen, wer der Stärkere ist. Ich bin sauer. Yeah. Gar nicht mehr zu, wa? Oh oh. Mein Auerfunk-Modus ist zu Ende. Ja. Diesmal werde ich dich in Stücke reißen. Genau wie diesen Erdling.
Oh, das war ein Fehler, Alter. Erdling? Dieser Erdling hat einen Namen. Also wirklich, Freezer, langsam solltest du es wissen. Mann, mach keinen Saiyajin wütend! Wie blöd bist du eigentlich, ey? Er will es ja nicht anders. Er will eins auf die Fresse kriegen, das kann er. Zerlegt den Alten in Einzelteile! Yeah! Hab ich doch gesagt. Mal schauen, was der Ultimate Move... Mann, ey, ich wollte schauen, was der Ultimate Move ist. Der Freezer ist ja trotz allem ein ewiger Spielverderber. Trotzdem hat er nicht die geringste Chance, mich richtig zu packen. Okay, damit habe ich jetzt wirklich nicht gerechnet. Aber kein Problem, meine Defense ist viel zu stark. Siehst du? Das ist keine Chance. Okay, ich muss leider zugeben, da kam es doch nicht so einfach wie zuerst erwartet. Freezer ist hartnäckig wie... Nein, Goku, nicht jetzt, nicht jetzt. Doch der Zeitpunkt, Alter. Oh, Super Kamehameha. Was? Ey, ist wohl ein Scherz, oder? Ach, dang. Du bist Ärger, den kriegst du. Jetzt werde ich das Ganze beenden. Auf feine Super Saiyajin-Manier. Einfach wie wild drauf loskloppen. Yeah. Bam. Warte mal. Okay, ist vorbei. It's over. K.O. Das war doch mal ein würdiger Abschluss dieses epischen Fighters. Freezer ist besiegt. Sieht zwar ein bisschen anders aus als noch im Anime, weil da war total zerschnetzelt, aber... Bitte, rette mich! Du hast vielleicht Nerven, Alter! Wie viele hast du vernichtet? Wie viele, die um ihr Leben fliegen? Genau wie du es jetzt tust! Bitte, rette mich! Hey, Goku, vernichte ihn doch einfach, komm. Bring es über 12. Ich werde dir einen kleinen Teil meiner Energie zur Verfügung stellen. Danach tu, was du willst. Naja. Einerseits kann ich Goku verstehen, aber andererseits... Freezer eine zweite Chance zu geben? Ich bin der Stärkste im ganzen Universum. Ich bin mächtiger und du nicht. Das würde ich nicht tun, Freezer. Tu das nicht. Ich warne dich, hey. Das kann nur in die Hosen gehen. Werde ich niemals gegen dich verlieren. Verdammt, ich hab ihn gewarnt. Wer nicht hören will, muss fühlen. Das ist die Moral der Geschichte, Leute. Da könnt ihr sagen, was ihr wollt. Boah. Und wieder einmal trifft es den armen Planeten. Ey, wie der schon aussieht. Uff, echt übel. Es ist vorbei. Endgültig. Jetzt auf schnellsten Wege, hey. Und hier nochmal ein kurzer Rückblick über die ganze Staffel, die mit der Ankunft des Saiyajins begonnen hat und mit der Vernichtung Freezers endet. Oh ja. Raditz ist auf der Erde gelandet, auf der Suche nach Goku. Doch Goku wollte sich ihm auf keinen Fall anschließen. Was hat der Alte getan?
Ganz genau, er hat Goku kurz hintergeschlagen und seinen Sohn Gohan entführt. Doch das ließ sich Goku nicht auf sich liegen. Gemeinsam mit Piccolo stellen sie sich diesem übermächtigen Feind und schaffen es, ihn zu vernichten. Leider mit dem Tribut, dass Goku dabei draufging. Doch ein Jahr später schon tauchen die restlichen zwei Saiyajins auf der Erde auf, nahmen sich einen Z-Kämpfer nach dem anderen vor. Erst musste Yan Chu dann glauben. Dann der arme Chaozu. Tenshinhan eigentlich auch noch, der wird ja gar nicht mehr gezeigt, ganz toll. Dann natürlich Piccolo, wie er Gohan beschützt hat. Dann kam endlich Goku mit einer Kampfkraft, die weit über 8000 liegt. Nappa hatte überhaupt keine Chance mehr gegen ihn. Dann stand der finale Kampf gegen Vegeta an. Zwei ebenbürtige Gegner trafen aufeinander. Und ganz knapp schafft es Goku, seinen Rivalen, oder Erzfeind, je nachdem, zu besiegen und diesen von der Erde zu vertreiben. Doch die Abenteuer waren noch lange nicht vorbei. Auf der Suche nach neuen Dragon Balls auf dem Planeten Namek trafen sie auf neue Gegner, noch stärkere Gegner und einen neuen Feind. Ganz genau, Freezer, die Oberratte. Mit seinen verschiedenen Transformationen macht er unseren Freunden das Leben zur Hölle. Er erschien schier unbesiegbar. Selbst Goku, der sich immer wieder verstärken, zu neuer Kraft kommen konnte, war Freezer zwar nur zu Beginn ebenbürtig, oder schien zumindest so, das leider auch nicht lange. Sein letzter Trumpf, die Genki Dama, sollte das Blatt doch noch zu ihren Gunsten entscheiden. Und hätte es meiner Meinung nach auch sein sollen, aber dann. Freezer hat überlebt, Krillin getötet, und durch diesen Schmerz, durch diesen Zorn, erwachte der Super Saiyajin Goku von dem letzten und erbitterten Fahrt gegen Freezer. Goku noch einmal alles und zeigte Freezer seine Grenzen auf. Oh yes. Freezer musste einsehen, dass er gegen Goku keine Chance hatte. Er bettelte sogar um sein Leben. Goku, barmherzig werden und nun einmal auch als Super Saiyajin ist, gab Freezer eine zweite Chance, doch dieser griff ihn hinterrücks wieder an. Goku hatte keine andere Wahl, als das Ganze endgültig zu beenden und Freezer zu vernichten. Tja Leute, das war sie, die Freezer-Staffel, zusammen mit der Saiyajin-Staffel natürlich. Rang Z zum Abschluss, gar nicht mal übel. Gokus Familientraining. Tja Leute, jetzt fängt schon die Cell-Saga an. Damit sind wir auch schon bald am Ende dieses Spiels, dieses grandiosen Spiels. Wir können mal kurz hin und her zoomen. Saiyajin-Saga, Freezer-Saga, Cell-Saga. Geil, wa? Freezer-Saga gibt's hier gleich noch etwas. Nö, glaub nicht. Dann noch die gezeigten Dramaszenen und so. Ja, ansonsten. War ein heftiger Kampf, wa? Aber er ist vorbei. Freezer ist besiegt. Doch damit ist der Frieden noch lange nicht gewährt. Also doch, zumindest vorübergehend, aber leider gibt es eine neue Bedrohung, die in 3 Jahren auf der Erde eintreffen wird. Was für eine Bedrohung das sein soll, wie sich unsere Freunde darauf vorbereiten werden, seht ihr im nächsten Part von Dragon Ball Z Burst Limit. Ciao zusammen!